Man sollte fascht e bissel Holz sammeln, ha? Dät ich sagen. Bei dem versockten Wald da hinten. Hey, schau das an. Da sprießt alles, ganz wunderbar. Du, wart einmal. Die Logs kann ich mitnehmen. Da muss ich keine Baum umhauen. Ich könnt bei Gelegenheit, wart einmal, irgendeinen Baum wegraumen, gell? Irgendeinen Kreisligen. Wer ist denn schäbig? Ist der schäbig? Der war zumindest groß, gell? Wobei, der war schäbig, gell? Ja gut, den nehmen mer. Oh, schau, da sind zwei. Dann kriegen mer zumindest wieder e paar Ressourcen zusammen. Seht das? Da ist einiges drin. Jawohl, sagt er. Da, Mann, geht was. Holz in rauer Menge. Allerdings e Bladel, gell? Die brauch ich gar nicht. Da wart e bissel Honig. Aber wenn er schon da ist, dann muss er runnerreißen. Du, sag mal, das ist schon noch der gleiche Baum. Okay, Buam. Ich glaub, Holz langt wieder. Erst einmal. Ja gut, das Klumpen muss ich wegsprengen, gell? Ja, Ladung sind noch mit, ist gleich fort. Ja gut, langt einmal. Leute, das nächste auch noch gleich brauchen. Wie schaut denn aus? Ja gut, die tun noch mal flick, gell, aber nicht mehr lang. Wobei, wenn wir grad da sind, kann ich auch noch gleich runterschießen. Pass auf, Explosives. Strong TNT. Wie schaut denn aus? Tät der harte Stoff? Schon, oder? Advanced TNT. Wobei. Ich glaub, das is schlimmer, oder? Schon, oder? Mit Corrupted Stone. Mann, den nemme mer lieber nicht her. Nicht, dass es eine nukleare Katastrophe gibt. Baum, bin dein Albtraum. Den spreng ich jetzt. Wobei, der losst mich gar nicht nervi. Pass auf, das Bladel klumpt da drum. In Deckung. Ja, gut. Besonders stark is nicht, gell? Aber so krieg ich den Baum weiter. Das wird schon weniger. Ja, gut. Glaub ich, muss langen, oder? Dann fliegen zumindest die Bladel nimmer rum. Pass auf, zwei Setzlinge. Wirf's da hin. Damit ein bissel was nachwächst. Wie schaut da drinnen aus? Natürlich nix, gell? Da haben wir doch, warte mal, meine Kreaturen nachproduzieren können, oder? Schweineproduktion. Was haben wir da gehabt? Oh, Gottes Willen. Die Höllenkreatur. Und das Schlimme bei der ist, die hat Hunger auf bayerisches Fleisch. Das heißt, die verbrennt mich lieber, bevor er mich zusammenfrisst. Ich wollt doch meinen Turm weiterbauen. Wobei, der Zaun macht sich mal nicht gut, schau. Schaut beschissen aus. Das heißt, der Zaun muss wieder weg. Macht ein bissel schlechte Figur. Bleib ich lieber bei den Balken. Schaut ein bissel massiver aus. Erdbeere bestimmt, oder? Pass auf. Die innere Ecke. Un eigentlich wollt ich ja mit der Westernstadt anfangen. Aber zu der, mein ich, komm ich nimmer. Mit meiner Trödlerei. Jetzt brauch ich ja meine Laternen. Scheiße, wo tu ich die hin? Da könnte man sich eigentlich, warte mal. Krieg ich da vier Lampen auf? Nee, oder? Scheiße, was hab ich da gebaut? Wenn mer so machen, ha? Dann mach ich gleich die ganze Sach. Oder wenn ich da unten hin tu, ha? Was sagst du dann? Mann, ich seh das besser. Ich mein, der Leuchtturm soll ja nur leuchten, gell? Ich mein, da rum muss ich ja net wohnen. Könnte bei Nacht ganz gut ausschauen. Scheiße. Mitten auf den Arsch gefallen. Aber das tun mer. Bauen mer auch noch zu. Das tun mer da hin. Ja, ich schätz mal, ich bau da ein bissel unnötig kompliziert, ha? Aber das Auge ist damit, gell? Wie meistens. Gott, die blöde Ecken. Jetzt. So, passt, Nick. Ja, pass auf, jetzt hab ich den Dreher draußen. Oder Nick. Und da drum. Scheiße, und da hinten? Locker nicht. Ja, gut. Ein bissel umständlich, gell? So, wie schaut denn aus? Passt, oder? Das Auge ist mit. Und der Leuchtturm wird jetzt fertig, oder? Tät ich sagen. Ja gut, bissel heller kann's schon sein, gell, aber ich glaub, heller geht nimmer. Es sei denn, man nimmt die Gaslaternen her. Ich mein, die werden heller. Scheiße, brauch ich Gaslampen? Leuchten die heller?